Geht los. Wir haben eine Wette am Laufen. Tom gegen Stefan. Stefan gegen Tom. Da sind noch Jannik, meine Freunde hier. Und seine Freunde von Jannik, also Lise. Und da sieht man auch Stefan. Wir machen Mastlabs gegeneinander. Joa, das war's eigentlich schon. Wir verlieren uns das seit 10 Eier. Lass' ich die Eier. Los Ries. 2 3 4 5 5 5 5 Mach's besser. So Tom, jetzt nochmal. 1 2 3 4 5 6 6 7 7 Bad, Alter! Ey, da hin, Alter. Der Doki ist so süß, Alter. Das ist der Sieg für Tom. Wie soll ich die denn essen? Ich hol dir einen Bäscher. 10 Eier! Oh mein Gott! Ey, Tom, was ist los mit ihm? Er geht zu Bank, Stefan, oder? Zu Bank. Oh Mann, ey. Ich muss mir das geben müssen. Ich hab noch ein Date, Mann. Was? Oh wie geil! Verfieß dich jetzt mal ein bisschen. Ich die Niederlage an Stefan. Oh, widerlich, ey. Ich schaff das nicht. Muss gut aussehen, Stefan. Ich schwör, muss gut aussehen für Facebook. Scheiß auf Facebook, ey. Ich komm nicht aufs Bild. So, Leute. Irgendwann Marsch gegen den hier. Der macht acht. Nein, Marsch gegen den hübschen Jungen da. Stefan, was sagst du zu der Musik in deinem Auto? Nein, Mann. Das ist voll eklig, ey. Dricks, ey. Sei kein schlechter Verlierer, Stefan. Ich hätte auch verlieren können. Es kommt schon hoch, es kommt schon hoch. Boah, Junge, ich kotze gleich. Ernsthaft. Warte. Ja, es geht jetzt nicht um euch, ey. Es geht um Stefan, wie er seine scheiß Eier frisst. Ja, der braucht noch. Alter, die Bodybuilder machen das auch. So, dass du heftig werfst. Rocky macht das auch. Wie viel ist noch übrig? Zeig mal. Ich muss grad echt fast kotzen. Ernsthaft. Fickt euch, ey. Nein. Das schmeckt so besser. Jetzt ist es noch mehr. Nochmal. Ja, was denn, Alter. Ich hätte getrunken, alle 10 weg. Ja. Das ist so. Leute, glaubt mir. Alle, die mich kennen, ich hätte das getrunken. Ja, ja. Von den Weißen, ey. Die Schwarzen schmecken bestimmt besser. Ich wusste nicht, dass das so schwer wird. Geh mal ein bisschen weiter weg. Du hörst die Eier ja auch eigentlich wieder da rein. Was machst du eigentlich? Du wolltest damit wetten, Alter. Ich hab nix... Jo, gelügt doch nicht rum. Du hast mich ja rausgefahren. Halt's Maul. Du wusstest, dass du gewinnst. Ja, ich sah aus, dass du fünf machst. Ich hab gedacht, Stefan gewinnt. Schön. Frag mal rum. Beton, ganz ehrlich. Ganz am Anfang hab ich gesagt, du gewinnst. Direkt. Hab ich dir auch geschrieben. Ja, sah bei dem voll leicht aus. Deswegen hab ich direkt gesehen, dass er gewinnt. Und, äh... Der Tong, der war die letzten drei, vier Tage, der war so überzeugt von sich. Wir checken die voll gut, die da ja. Wenn man sowieso nachdenkt.